Und dann hab ich's zammgehaut. War geil. Was willst du denn von dir jetzt, du Wichsbeidel? Ruhe. Ich sing gar nicht. Was sagen Sie eigentlich zum Volkswagen-Abgasskandal? Was von dem Schmarrn? Da magst jetzt du meine ehrliche Antwort drauf hören? Ja, hätt ich schon gemeint. Mal ehrlich, den Konzern gibt's jetzt schon über 40.000 Jahre, oder? Und jetzt dann unsere Autos die Umwelt verpesten, ha? Als wär das der einzige Großkonzern, wo uns für blöd verkauft. Gut, die haben einen Schmarrn gemacht, so ist's net, die müssen halt dafür grad stehen. Ihr braucht ja auch was zum Radio machen, oder? Hören Sie gar kein Radio net? Hä? Ob Sie Radio hören? In der Freizeit? Mhm. Hab ich ja noch nie. Was machen Sie am Wochenende dann so? Saufen! Ja!